Bereit fürs Landleben? I won't carry me. I won't carry me. Hey! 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 Zusage? Zusage! Toll! Mensch, ich hab gewusst, dass aus dir immer was ganz anderes wird! Jawohl! Mama? Mama? Fährst du mich in die Stadt? Ach, Chichi. Nimm doch den Bus. Na, wen schreibst du? Ach, dir. Schönen Tag gehabt. Sehr schön. Und du? Aufgebaut, aufgebaut, aufgebaut. Du bist so stark. Ihr seid so ein Traumpaar. Bis später, ihr tote Täubchen. Tschüs. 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 Der Lippenstück wird heute noch der krönende Abschluss sein. Und ich habe mir heute rot ausgesucht. Weil, warum nicht? Okay. Und das ist auch schon der fertige Look. Ich hoffe sehr, dass das Video euch gefallen hat. Wenn das so war, dann hinterlasst einen Daumen. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüs. Chiara? Hm? Willst du so los? Mein ja nur. Könntest du ruhig auch mal ein bisschen was aus dir machen. In Frankfurt allein rückte die Feuerwehr... ... ... ... ... ... ... I'm not hatin', I'm just telling you. So. All about my spaceship to mercury. Turn first at the light that's in front of me. Cause every night imma do it like its my last. This dream is all that I need cause it's all that I ever had. Wo warst du denn eigentlich? Wo war ich heute? Lang! Auf jeden Fall verstehe ich überhaupt nicht, warum Natalie rausgeflogen ist. Ey, die war so gut. Die war wirklich viel besser. Hey, Jessie, sag mal, hast du irgendwas mit deinen Haaren gemacht? Die sind so unfliegt, die sehen echt so mega aus. Ich würde gern zum Würstchen standen. Kommst du mit, Dina? Na klar. Ciao! Ciao! Alarm, Alarm! Ich bin noch nicht mehr da, weil ich ja studiere echt so nach Frankfurt an die Schauspielschule. Mega! Hä, gibt's da nicht völlig krasse Aufnahmeprüfung und so? Aha! Hä, echt krass geil! Wuuuuh! Aaaaaaah! Juhu! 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 Söder Frank Kevin. Ja, dann müssen wir hier nochmal entschuldigen! Hey, Cera. Hey! Kommst du mit? Ne, war schon. Total lame. Ich komm dich besuchen, von mir aus jedes Wochenende oder jedes zweite und an den anderen dann kommst du her und oder so. Habt ihr gesehen, Carsten ist auch da. Lass uns mal tanzen gehen, oder? Ey Max, was ist los? Oh Max, sei nicht traurig. Ihr könnt euch doch immer sehen. Ihr schafft das doch. Das habe ich auch gesagt. Dann hat sie Schluss gemacht. Oh. Sie hat gesagt, ihr Leben fängt jetzt an. Also ich freue mich einfach so mega auf. Das ist jetzt so cool. Ja, es ist einfach ein riesen Chance. Ich meine, hallo, wer will ja schon im Rest seines Lebens hierbleiben? Ja, ich habe gar keine Chance. Einfach die große, weite Welt. Es geht mal ein. Ich meine, ich will schon mal irgendwie starten. Frankfurt hat so viele Möglichkeiten. Das ist einfach so cool. Ich hab noch nie vom Trinken gekozen und dann weiter gesucht. Hey! Ich hab noch nie. Ich hab noch was zu trinken. Weiter, weiter jetzt. Ich hab noch nie. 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 Ich hab noch nie le summe. Sie meint, du hast kein Leben. Ja! Jaja! Oh, mein Gott. Oh, ihr habt langweilig. Hey, guckt ganz schön. Warum können wir eigentlich nicht irgendwo in Berlin oder Frankfurt wohnen wie normale Menschen? Die Girls machen sich bereit für den Walk. Ich hab gedacht, wir rufen einfach mal an bei Modeln. Meine Tochter ist total talentiert und ich bin so stolz auf sie. Sie ist was ganz Besonderes. Du willst Model werden? Willst die Welt sehen? Interessante Leute treffen? Komm zu einem der offenen Castings in vielen deutschen Städten. Jannik, hast du Anna gesehen? Ey, Jannik. Wo ist Anna? Jannik, ist das deine Freundin? Weißt du jetzt den Weg oder nicht? Ja, dann lass uns doch mal einfach von Neuem. Ey, geht's noch? Ist alles okay bei dir? Fuck my life! You call me lavender You call me sunshine You said take it off Take it off Ich bin Romina und ich spiele Chloe bei Country Girls Und ich werde richtig verrückte Sachen machen in der Serie Also müsst ihr unbedingt weiter dranbleiben Guckt die nächste Folge Und uns abonnieren und uns liken Und uns bei Instagram folgen Alles was so geht Und wir gehen